Scheiße. Geht mir nimmer aus. Sehr fix. Weiß ich nicht durch. Hat mich so erinnert. Wie schaut denn das aus? Gottes Willen. So, da is zu. Und da möcht ich en Teppich haben. Ja, den kann er haben. Was soll denn das werden? Soll das ein Bett werden? Schaut so aus, gell? Das königliche Schlafgemach. Oh. Ja, die hat einen guten Balkon abgeben. Wart einmal. Hau die Tür rein. Wenn wir grad da sind. Bücherregale. Ja, das klärt die Problem. Da Fenster. Und da wieder Steine. In rauen Mengen. Ja, wie schaut denn aus? Was vergessen? Die tut er so gern. Ja, weiter uff. Geht nimmer noch, wie? Aha. Pass auf. Ja gut, hilft nix. Hau dich uff. Komm, im Teppich. Oh, da kommt er doch. Ja, so, man möchte behaupten, das ist das Ende. Da immer loben. Wobei, oh, kommt da noch was? Hätt ich gemeint, da kommt das lang ersehnte Ende. Pass auf, ein Balkon. Ohne Tür. Kannt ja theoretisch, wart einmal. Jetzt einmal die doch machen. Oder so rum soll das werden. Oida. Da fliegen die Dachziegel. Ich hoff ja grad, er vergisst mer nix. So muss ich noch mehr werfen. Da schau her. Alles um. Nein. Da hin. Vorsicht! Hat fast Absturz gewesen. Ja, pass auf, Stoaner. Auf damit. Aber das kann der letzte Turm sein, hoff ich mal. Ja, da regen sie wieder rein. Wart einmal, erst mal hier unten. Nein. Was hat er gemacht? Da unten drin hat. Was soll denn da? Ach so. Ja, da kommt die Ketten her, aber a Weg kann er uffa, gell? Komischerweise. So, wie schaut denn da aus? Trepp möcht ich haben. Ja, bumm. Gottes Willen, schau mal das an. Da wird die abgeprügelt. Moment. Nicht einschustern. Ja, das ist die Frage. Was hat er denn wieder vergessen? Irgendwas vergisst er immer. Nix vergessen? Ja, das Loch gefällt mir zwar nicht, aber ist ja wurscht, gell? Da rum sieht das keiner mehr. Pass auf, sind wir da drin. Ja, wie schaut's denn aus? Langt mir das doch. Wie schaut's einmal nicht? Oh Gott, das Dach langt mir nicht. Ich krieg die Krise. 12 hab ich noch. Wobei, hab ich grad noch fünf. Und hab mich eingebaut. Voller Freude. Hett doch aa gelangt, net ernst. Hätt ich net gemoant. Aber wir haben's, oder? Alter. Im Groben und Ganzen ist das Schloss fertig, schön. Geil. Bin ich grad wieder runnergekommen. Nur ein Stück. Wo geht denn da hin? Das ist die Frage, kann ich da runnerspringen, ha? Jawohl. Ja, jetzt haben wir grad so Kleinigkeiten, gell? Bücherregale. Ein ganzer Meter. Woodfloor. Ich mein, ich hab ich. Ja gut, und ein Lichtfeld. Zefix, den muss ich umbauen. Da schau hin. Da pass ich mit meinem Schädling durch. Moment, sind wir noch nicht unten. Da fehlen noch Fenster. Da glaub ich, mach ich allerdings Diamantfenster hin. Sieht schon besser aus. Ein bissel eleganter. Ja, der Sockel, gell? Irgendwie gefällt er mir net, wenn du mich fragst. Man könnte den aber, warte mal. Ach so, ja, das ist Hirn. Ja gut, machen wir später. Den muss ich nur ersetzen, gell? Vorsicht, Krabbe! Jetzt brauch ich grad ein paar Bücherregale. Pass auf, was brauch ich dafür? Dekorativ Woodwall. Woodfloor, den hab ich noch, oder? Oder net? Weiß gar net. Ja, wie schaut's denn aus? Bücherregal. Wo haben wir's denn? Ach so, mehr net. Ja, dann mach ich mal. Mach mal 50. Allerdings brauch ich wieder Sticks, gell? Noch ein bissel Wachs. Steinsticks. Hölzerne Sticks brauch ich net. Slabs hätt ma noch, gell? Und dann wollt er noch, was wollt er noch? Irgendwas mit Limestone. Ja, pass auf. Wie kriegen wir denn Limestone Slabs, ha? Slabs aus Limestone. Ja, und wo sagt dann? Kann ma die brenna? Nein. Scheiße, keine Ahnung, wie ich die krieg. Tät ich gemeint, die kann ich mer einfach craften. Carved Limestone Wall. Rocky Ice Wall. Ja gut, muss ma kaufen, wenn ma's braucht. Aber ich brauch's nicht. Oh, der Teppich. Den hab ich noch umstiege. Scheiße, muss ich noch runnerreißen. Jetzt ist die Frage, was brauchen wir noch? Ja gut, schau mich um. Was sagt er da? Ein Gras, ja gut. Das Gras ist halb so tragisch. Lava. Damit er Gitter haben. Den kann er haben. Ja gut, den Krempel brauch ich nicht, gell. Ich tät mal sagen, so eine Schmiede sei. Warte mal. Jetzt ist die Frage, wie viel Steine tät noch fehlen? Ja, etwas über 2000, gell? Ja, was fehlt da oben? Ein Trapdoor. Ein Trapdoor. Haben wir sowas im Angebot? Rustic Trapdoor. Aha. Also, muss ich das noch craften, gell? Dann kann ich freischalten. Trapdoor, ah, da ist. Kann man das einfach zumachen? Nee, oder? Ja, die da rum. Hey, fix, loss mich erfi. Ja gut, den Umweg.